Ein heiterer Sommertag, ein ungemütlicher Herbstabend, eine zünftige Schneewanderung. Stets tragen wir das richtige Schuhzeug. Aber Hand aufs Herz, wie sieht es mit dem Schuhzeug Ihres Wagens aus? Im Sommer geht alles wunderbar, aber im Winter sieht es dann so aus. Oder auch so. Im Winter müssen eben andere Reifen her. Fulda-Reifen M und S. M wie Matsch, S wie Schnee. Ja, das sieht doch gleich ganz anders aus. Fahren, bremsen, stehen und kein Durchdrehen mehr. Im Winter braucht Ihr Fahrzeug eben Fulda-Reifen M und S, damit Sie sicher sind, damit Sie sicher fahren. Fulda M und S für Matsch und Schnee, für LKW und Pkw. Denn Fulda-Reifen halten und greifen. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017